ein paar Empfehlungen, Tipps, Erfahrungen und Hilfestellungen zu geben, wie man aus einem Wust an Literatur, an Impressionen, an dem, was einem der Doktorvater oder die Doktormutter gesagt hat, wie man eigentlich ein bisschen Durchblick bekommen kann und wie man dann vielleicht sogar auch ein Literature Review schreibt, aber am Ende des Tages so happy ist, wie die Person in der Blase rechts unten. Gut. Ja, ich möchte euch zunächst ein bisschen Orientierung geben, was ich mit euch machen möchte. Basierend auf dem, was Till mir gegeben hat, habe ich es so verstanden, dass ihr, wie gesagt, gerne ein paar Hinweise dazu hättet, wie so ein Literature Review vielleicht geschrieben wird, wie man ihn angeht, wie man ihn framet, wie man das auch ganz konkret macht, ohne dass die Hinweise jetzt sehr generisch sind, sondern ich möchte mich hier auf spezifische, ich habe es Tasks genannt, also auf spezifische Aufgaben beziehen, die man mehr oder weniger in allen oder in fast allen Literature Reviews doch macht und vielleicht auch noch ein paar Einsichten oder Meinungen dazu, wie man denn seinen eigenen Literature Review auch gut publiziert bekommt. Was ich heute im Speziellen machen möchte, ist, ich möchte sprechen über Literature Reviews einer speziellen Art. Also zum einen möchte ich gerne über Standalone Literature Reviews sprechen. Und wir werden, oder ihr habt ja schon gesehen, dass Literature Reviews in vielfältigen Formen auftauchen können. Aber ich konzentriere mich heute eben auf die Paper, deren primäres Ziel ist, eben Literature Review zu sein. Ich konzentriere mich auch auf die qualitativen Literature Reviews. Also ich mache heute beispielsweise keine Meta-Analyse, weil das ist ein eigener Bereich, der ist methodologisch sehr gut durchdrungen. Aber zum einen bin ich da auch kein Experte drin und zum anderen ist es tatsächlich methodologisch dann doch nochmal auch eine andere Baustelle. Und zum dritten fokussiere ich mich stark auf die IS-Disziplin. Vieles von dem Material, das ich genommen habe, kommt gar nicht aus der IS-Disziplin, sondern kommt so aus den Social Sciences, die in vielerlei Hinsicht verwandt sind mit der IS-Disziplin, aber die Beispiele kommen aus der IS-Disziplin. Das heißt, diejenigen von euch, die vielleicht primär Operations Research machen, ich vermute nicht, dass viele dabei sind, oder die Mathematik machen, für die gelten viele Hinweise eben nicht. Naja, und es ist eben präskriptiv, das hatte ich schon gesagt. Ich habe das mal als Boundaries of Inclusion bezeichnet, weil ich einige Dinge auch nicht mache, in der Hoffnung, dass ihr nicht zu sehr enttäuscht seid, über einige Dinge explizit nichts oder sehr wenig zu erfahren. Also, wie gesagt, ich kümmere mich um Standalone Literature Reviews. Ich betrachte keine Meta-Analysen. Und ich betrachte auch keine bibliometrischen oder scientometrischen Literature Reviews. Was ich auch heute weniger machen möchte, ist euch deskriptiv die Landschaft von Literature Reviews darzustellen, also im Sinne von, in welchen Journals ist denn wann zu welchem Thema von wem was veröffentlicht worden. Und ich möchte auch nicht darüber reden, wie denn jetzt der scientometrische oder sozusagen auch der epistemologische Impact von qualitativen Literature Reviews ist. Dazu gibt es eigene Forschung, das ist aber, glaube ich, auch nochmal dann, oder sind nochmal andere Stränge. Das ist auch ganz gut, denn Forschungstheorie hatten wir hier tatsächlich noch nicht durchgenommen, oder Wissenschaftstheorie. Okay, gut. Dann passt das. Ich habe schlicht genommen nur 3 Dinge, über die ich mit euch gern sprechen würde, die ihr hier seht, und dann zum Schluss eben auch eine Diskussion. Im ersten Teil seid ihr ja schon super fit. Da kann ich viele Dinge vermutlich überspringen, kürzer fassen. Ich versuche, da wo es mir gelingt, Referenzen zu eurem Framework zu machen, den ich natürlich nicht im Detail im Kopf habe, aber eben versucht habe, mir so ein bisschen einzuprägen. Dann euch aus meiner Sicht ein paar Tipps zu geben, wie man bei Literature Reviews vorgeht, wenn man sie schreibt, und dann vielleicht zum Schluss noch ein paar generelle Empfehlungen, die auch, aber nicht nur für Literature Reviews gelten.
Ja, ihr alle kennt euch mit Literature Reviews gut aus. Ihr wisst, dass das Ziel oder die Contributions von Literature Reviews, die können wirklich sehr unterschiedlich sein. Hier seht ihr ein Paper von Melville, da geht es um Literature Review zu IT Business Value und ich habe die hier relevanten Dinge unterstrichen. Also ihr seht, es geht den Autoren hier um die Synthese der Literatur und um eine Research Agenda, um sozusagen zukünftige Forschung anzuleiten. Bei einem zweiten Beispiel, das zum selben Thema geht, auch zu IT Business Value, von So und Marcus, seht ihr, dass es hier tatsächlich auch darum geht, eine Theorie zu bauen. Also Our Own Process Theory Synthesis. Das ist eine sehr anspruchsvolle Aufgabe, eine sehr anspruchsvolle Arbeit. Übrigens nicht in einem Journal veröffentlicht, sondern auf der ICES veröffentlicht. Es gibt noch einen zweiten Punkt, der wird aus meiner Sicht oft übersehen, wenn man über dieses Paper spricht. Das ist halt der zweite Punkt, Resolving Contradictions. Das hat was mit sozusagen Criticizing zu tun. Darauf komme ich später noch zu sprechen. Criticizing ist nämlich was anderes als sozusagen Identifizierung von Forschungslücken oder Gap-Spotting synonym. Das sind zwei ganz unterschiedliche Dinge, da spreche ich gleich noch drüber. Und dann eben auch Future Research. Und in einem dritten Beispiel, das ist ein JAIS-Paper, da geht es tatsächlich nochmal um das Criticizing. Also ihr seht Highlights, Major Issues, da geht es den Autoren primär darum, nicht das aufzudecken, was man in der Literatur noch nicht gemacht hat, sondern was man in der Literatur gemacht hat, aber womöglich nicht gut gemacht hat, um es mal sehr vereinfacht zu sagen. Anhand dieser Beispiele seht ihr, dass es offenbar ganz vielfältige Formen gibt, wie man oder welche Ziele, welche Contributions Literature Reviews haben können. Wenn man sich mal die IS-Literatur dazu ansieht, dann kristallisieren sich doch auch sehr archetypische Contributions heraus. Also beispielsweise Rowe identifiziert zum einen die Synthese. Das ist eigentlich das, was gemacht wurde. Identifying Research Gaps ist, was wurde noch nicht gemacht. Also die Betonung auf dem Was. Und Developing Research Agenda ist, naja, wie soll man das denn tun? Ne? Also zwischen dem Was und Wie ist schon ein sehr großer Unterschied. Jetzt ist es so, um eine Research Agenda zu entwickeln, muss man natürlich die Research Gaps kennen, aber nicht andersherum. Ne? Das ist eine Logik, die sich in vielen Literature Reviews auch findet. Und dann gibt es eben auch nochmal die Contribution, darüber hatten wir gerade auch schon gesprochen, eben das Wissen, das publiziert wurde, auch zu kritisieren. Das kann ganz unterschiedliche Formen annehmen und es ist sehr schön in dem Paper von Böll und ich weiß gar nicht, wie man ihren Namen korrekt ausspricht, Cecek Kecmanovic, gut zu lesen. Eine weitere Contribution sind Meta-Analysen, die quantitative Literature Reviews sind. Darauf möchte ich heute nicht eingehen. Es sind Literature Reviews, die eben methodologisch sehr stark auf statistische, auf ökonometrische Modelle abstellen und in ihrer Zielsetzung, in ihrer Funktionsweise ganz anders ticken. Ich kann da vielleicht gleich auch noch mal was zu sagen, wenn es um den Begriff Systematic Literature Reviews geht, weil ich glaube, dass der Begriff oftmals ganz unterschiedlich verstanden wird. Ja, last but not least Theory Building. Da hatten wir eben ein Beispiel auch schon gesehen. Also das sind so einige mögliche Contributions, wie man sie in Literature Reviews doch immer wieder findet. Und wenn man versucht, Literature Reviews auch, aber nicht nur anhand der Contributions zu klassifizieren, dann gibt es in der Literatur unterschiedliche Typologien. Und ihr hattet in eurem Framework, hattet ihr ja auch schon solche drin. Und diese Typologien haben gar nicht den Anspruch, umfassend zu sein oder richtig zu sein. Es hat auch mit Sichtweisen zu tun. Die Typologien können euch aber dienen, um euer Literature Review einzuordnen. Also zum einen für euch selber einzuordnen, was wollt ihr denn eigentlich und was wollt ihr nicht. Und zum zweiten, das auch in dem Literature Review zu schreiben, was
ihr eigentlich für eine Art von Literature Review macht. Und es gibt eine sehr frühe Typologie von Rowe, die seht ihr hier, da gibt es 4 Dimensionen. Also zum einen geht es sozusagen um das Ziel, es geht um die Breite, um die Systematik und auch um die argumentative Strategie. Ich möchte jetzt an der Stelle auf die Typologie gar nicht näher eingehen, vermutlich oder sicherlich kennt ihr die auch schon sehr gut. Die zweite Typologie ist die von Paré, die kennt ihr auch zur Genüge. Das heißt, mit dieser Folie langweile ich euch vermutlich, aber ich habe sie der Vollständigkeit halber noch mal mitgebracht. Nicht so, nicht, wenn ich kurz einhaken darf, langweilt es uns nicht so ganz damit, denn wir hatten natürlich unser eigenes Klassifikationsframework gebaut und da auch diese Paré et al., diese neuen Typen mit reingenommen, aber wir hatten bei einigen Beispielpapers wirklich auch Schwierigkeiten dann zu sagen, also die hier einzuordnen und zu sagen, ja, was ist es denn jetzt? Ist es jetzt Narrative, ist es Descriptive und so weiter? Ich weiß nicht, was deine Erfahrung ist, aber es ist ein schönes Framework, aber wir haben gestern festgestellt, Paré et al. Sagen auch selber, es ist manchmal nicht so ganz eindeutig. Also es ist vielleicht sogar zu zerfasert, oder? Ja, agreed. Also ich habe mit Guy Paré darüber auch gesprochen. Okay. Weil wir haben ja sozusagen einige Paper zusammen und da spielte das natürlich eine ganz große Rolle. Und Guy hat auch erzählt von diesen Schwierigkeiten, von denen du gerade berichtest. Und ich kann das unterschreiben, denn wir haben ja auch viele Literature Reviews gecodet und haben auch die ähnlichen Probleme. Ich glaube, der Anspruch dieser Typologie ist nicht der, dass man objektiv sagen kann, folgendes Literature Review gehört ganz klar in diese Kategorie, weil es oft auch Mischformen gibt. Aber ich glaube, es gibt eine gute Orientierung. Man kann bei den Literature Reviews zumindest anhand einzelner Attribute, die hier in den Spalten stehen, kann man sich doch durchhangeln, bekommt eine Struktur und kann dann vielleicht auch sehen, ob es vielleicht eher ein Descriptive Review ist oder eher ein Scoping Review. Aber das ist, wie gesagt, eine sehr idealtypische Darstellung und keine Klassifikation oder Typologie ist perfekt. Das weiß die auch und wir kämpfen damit eben auch selber. Da hast du schon völlig recht. Ja. Danke. Aber die ist auf jeden Fall sehr ausgefeilt, diese Typologie, das ist sicher. Na, sie ist sehr ausgefeilt und sie ist insbesondere auch nicht vom Himmel gefallen, weil man in dem Paper auch sieht, dass das Team von Guy sich sehr intensiv mit existierenden Klassifikationen auseinandergesetzt hat. Und da gibt es eine ganze Menge und versucht haben, eine eigene Synthese über diese Kriterien zu machen. Und so ist das entstanden. Also ich bin da schon sehr beeindruckt davon, wie sie es gemacht haben. In der Operationalisierung ist es natürlich dann nochmal sehr herausfordernd, das umzusetzen, das stimmt. Uns ist das eben aufgefallen, dass das sehr herausfordernd ist und so haben wir uns mit Guy mal zusammengetan und überlegt, ob man vielleicht anhand der Contributions gezielter oder anders an Literature Reviews herangehen kann und Literature Reviews danach klassifiziert und clustert, was sie letztendlich tun, also was die eigentliche Art von Contribution ist. Ob es primär die Synthese ist, ob es Criticizing ist und so weiter. Und so ist eben diese Typologie entstanden im großen Team. Das ist sozusagen die Kooperation gewesen zwischen damals noch dem Regensburger Team, weil ich vor Paderborn Regensburg war und dem Team an der HEC in Montreal. Und diese 3 Typologien sind übrigens nicht unabhängig voneinander. Zum einen fehlt natürlich die Zeit, zum anderen ist es ja nicht der Schwerpunkt dieses Talks, aber es gibt sozusagen auch Alignments, also wie die zusammenpassen. Und da können wir bei Interesse auch gerne noch drauf eingehen, aber ich habe das jetzt aus dem Beitrag rausgenommen und ich glaube, ich habe noch 1 oder 2 Backup-Folien. Also die bauen schon aufeinander auf. Aber dazu nur bei Interesse später dann mehr. Und eigentlich war es das schon, was ich sozusagen zu diesem Genre von Literature Reviews sagen möchte. Nochmal sozusagen auch mit dieser Betonung der Dualität von Literature Reviews. Es ist zum einen ein Genre, es ist zum anderen
ein methodologischer Kanon, der dahinter steckt. Das sind zwei unterschiedliche Dinge. Genau, mehr wollte ich im Prinzip sozusagen zu der Theorie von Literature Reviews gar nicht sagen. Aber vielleicht war ich an der einen Stelle zu lang, an der anderen zu kurz. Und wenn ihr da jetzt Fragen habt, dann kann ich auch gern versuchen, da noch ein bisschen detaillierter drauf einzugehen oder bei Missverständnissen auch was zu klären, sodass wir tatsächlich einen interaktiven Talk haben. Also fragt einfach gern. Dann würde ich ansonsten jetzt mal zu ein paar Tipps kommen. Ich habe mich jetzt mal versucht, in eure Situation zu versetzen. Welche Fragen müsste man sozusagen, würde ich mir stellen, wenn ich dran gehen würde, die ersten Literature Reviews zu schreiben? Angenommen, mein Advisor, sagen wir mal, nennen wir ihn mal Till beispielsweise, kommt jetzt auf mich zu und sagt, schreib doch mal ein Literature Review über XY. Und also Till macht das sicherlich besser, aber viele andere machen das so, die sagen, ja, so genau weiß ich das gar nicht, was da rauskommen soll, aber das scheint spannend zu sein. Und dann geht man zurück und sagt, naja, was soll ich denn jetzt eigentlich tun? Und ich habe jetzt mal 4 Dimensionen herausgegriffen, die Orientierungshilfen sein können. Sie sind nicht so gemeint, dass sie ein Fahrplan sind, im Sinne von, ich muss das jetzt von links nach rechts in der Breite und vor allen Dingen auch in der Tiefe abarbeiten. Es sind Hinweise, die sich ergeben haben in Gesprächen mit Kollegen, in Talks of Workshops oder wenn ich eigene Literature Reviews gelesen habe oder wenn wir sie selber geschrieben haben, haben sich sozusagen diese 4 Dimensionen herausgebildet. Und zunächst mal zum Fokus. Im Groben und Ganzen scheinen sich so mindestens 3 Arten herauszukristallisieren, was denn eigentlich das Objekt des Literature Reviews ist. Und ich klammere hier explizit aus, dass das Objekt Methoden sind. Ich klammere explizit aus, dass wir scientometrische Analysen machen. Und da finden wir oft Reviews, die sich entweder auf ein Thema konzentrieren, also Virtual Teams, auf eine ganze Domäne oder sogar auf eine ganze Disziplin. Und mein Eindruck ist, dass die Reihenfolge oder dass sie in der Reihenfolge wachsen bezüglich des Schwierigkeitsgrades. Eine ganz klare Empfehlung, wenn man sich an seinem ersten Literature Review wagt, ich rate davon ab, das zur Disziplin zu machen. Das fliegt einem extrem schnell um die Ohren. Das ist wirklich, es ist anspruchsvoll, das zu tun. Das erfordert, dass man sozusagen auch unterschiedliche Schulen und Communities kennt. Also meine Empfehlung ist, lasst am Anfang die Finger davon, sondern schaut am Anfang vielleicht eher auf die Topics oder gegebenenfalls sozusagen auf die Domains. Outcome, darüber hatten wir gesprochen. Ich habe hier mal die unterschiedlichen Contributions und Meta-Analyse ist hier explizit ausgenommen, habe ich mal 3 Typen von Outcomes zugeordnet. Synthese, Interpretation und Guidance. Synthesis ist Pflicht. Das ist sozusagen, da gibt es breiten Konsens, ein konstituierendes Merkmal eines Literature Reviews. Das muss man machen, aber es reicht halt nicht. Früher hat es gereicht, das zu tun, aber wenn man sich die heutige AS-Landschaft ansieht, dann braucht man mehr. Und das ist nicht nur empirische Beobachtung, sondern man findet das ja auch in vielen Lehrbüchern zu Literature Reviews. Man braucht also sowas wie eine Interpretation. Dass man nicht nur sagt, so ist es, sondern dass man den Leser auch an die Hand nimmt und sagt, jetzt erzähle ich euch mal, warum ich das mache und wie ich das eigentlich tue. Und da haben wir eben schon gesehen, es gibt halt die Möglichkeit, Research Gaps zu identifizieren, also was wurde nicht gemacht, zu kritisieren, was wurde vielleicht nicht richtig gemacht. Und das sind aus meiner ganz persönlichen Sicht ganz gute Möglichkeiten für die ersten Reviews. Theory Building ist hart. Da beißt man sich oft die Zähne aus. Da habe ich sehr großen Respekt. Also mein Tipp ist am Anfang, sich mit Theory Building zurückzuhalten. Das hat auch noch einen anderen Grund. Wenn wir jetzt darüber sprechen würden, was Theory ist,
dann würde ich vermuten, bekommen wir ganz unterschiedliche Meinungen. Und die IS-Community ist sich selber nicht einig darüber, was eigentlich Theory ist. Darüber müsste man dann zuerst auch nochmal reden, was es ist und vielleicht auch, wie man da hinkommt. Aber das ist sozusagen auch eine sehr persönliche Sichtweise von mir. Das sehen andere vielleicht auch ganz anders. Aber für mich ist es sehr schwer. Und Developing a Research Agenda ist für mich auch schwer, weil ich muss ja, um das zu tun, erstmal Gap-Spotting machen. Ich finde es schon sehr herausfordernd, erstmal zu identifizieren, was wurde denn nicht gemacht. Und nicht nur zu sagen, was wurde nicht gemacht, sondern auch zu begründen, warum es denn wichtig wäre, das zu tun. Denn vielleicht gibt es ja gute Gründe, das nicht zu tun, weil es irrelevant ist, weil man es nicht gut untersuchen kann und so weiter. Allein das ist schwer. Dann noch on top zu schreiben, wie man das denn konkret umsetzen soll. Also mit welchen Methoden, mit welchen Theorien, mit welchen Modellen macht man eher Action Research, macht man Case Studies. Das ist anspruchsvoll. Also von daher das ist aber jetzt eine sehr persönliche Sichtweise von mir. Ich würde das zumindest nicht alleine machen, sondern einen Senior Scholar dazu holen. Also ihr seht, da ist eine Menge auch persönliche Reflexion bei. Und ich versuche das immer möglichst abzugrenzen von dem, was die Literatur sagt und wie ich es sozusagen sehe oder wie meine Erfahrung ist. Das ist super, denn genau dafür haben wir dich ja hier persönlich eingeladen, um die Sachen zu hören, die man nicht unbedingt verschriftlicht in einem Artikel, aber was so persönliche Einschätzungen sind. Vielen Dank. Ja, gern. Ich lerne davon auch selber am meisten. Und es ist so, ich habe mich mit Franz Rowe darüber mal unterhalten, insbesondere über die Frage, wie er eigentlich Literature Reviews als Teile von PhD-Thesis sieht. Und damals war Franz Rowe noch Editor-in-Chief von Aegis. Ja. Und er hatte eine sehr klare Position, über die man streiten kann. Er hatte damals gesagt, man sollte einen Literature Review, wenn man eine Dissertation macht, nie am Anfang schreiben. Man sollte sie immer am Ende schreiben, weil man am Anfang noch gar nicht weiß, worum es eigentlich geht. Und erst wenn man den Literature Review geschrieben hat, dann fängt man an zu begreifen, worüber man redet. Das hat gute Argumente, die dafür sprechen. Ich will es vielleicht nicht ganz so hart sehen, aber ich würde auch nicht als erstes Paper, bevor ich einen Research-Artikel schreibe, ein Literature Review machen und zu Aegis gehen. Auch wenn Franz Rowe nicht mehr Editor-in-Chief ist, die Wahrscheinlichkeit, dass das Paper bei Franz Rowe landet, ist groß. Ne? Also andere Journals sehen das ein bisschen anders, aber das Argument hat schon was für sich, dass man mit dem Thema erstmal ein bisschen vertraut sein sollte. Was das Framing angeht, da will ich es kurz machen. Früher hat es Literature Reviews gegeben, die haben so einen Ad-Hoc-Ansatz gehabt oder auch so einen inkrementellen Ansatz. Heute dominieren konzeptuelle Ansätze, wo man sich ein oder mehrere Konzepte oder Theorien nimmt und anhand derer die Literatur darstellt. Ich will gar nicht behaupten, dass andere Literature Reviews nicht unterkommen können, aber in der IS-Community fokussiert man sich sehr stark auf konzeptuelle Literature Reviews und das ist ja auch eine Anforderung, die in dem kurzen Editorial von Webster und Watson sehr prominent dargestellt ist. Und ich beobachte zwei Dinge bei diesem Paper. Das eine ist, es wird unglaublich oft zitiert, das sieht man anhand der Zitationszahlen. Es wird auch tatsächlich in sehr vielen Literature Reviews wird immer wieder herangezogen. Und dann beobachte ich aber was anderes. Offenbar haben viele dieses Paper gar nicht gelesen, weil sie es zwar zitieren, aber es nicht tun. Und darum möchte ich gleich noch ein bisschen auf diese Konzepte eingehen und euch Beispiele zeigen, wie man das macht oder wie man es machen kann. Und zum Schluss geht es mir um so ein methodologisches Rahmenwerk. Es gibt ein paar typische Aufgaben, die man in Literature Reviews immer machen muss. Man muss sich mit Literatur beschäftigen, man muss die suchen, sichten, einordnen und ein paar Aktivitäten hängen davon ab, welche Art von Literature Review man macht. Und so typische
Phasen, die in so einem Literature Review auftauchen, also Literature Review jetzt als Prozess gemeint, sind die, die ihr hier seht, die auch teilweise korrelieren mit der Art von Contributions und die typische Aufgaben haben, also die Tasks hier, die sich aber auch typischerweise in ganz bestimmten Sections finden. Da gibt es gar keine allzu große Diversität in Literature Reviews. Und darauf würde ich dann kurz eingehen und ihr fragt einfach, wenn ihr sozusagen zu den unterschiedlichen Punkten Fragen habt. Zunächst mal sozusagen zum anfänglichen Framing, zur Einordnung. Was ist wichtig? Nun, lasst mich direkt mal zu Beispielen gehen. Motivation und Uniqueness. Man muss einen Punkt, zwei Punkten muss man meines Erachtens entgegentreten, die ich selber in leidvoller Erfahrung von Gutachtern immer wieder bekommen habe. Der erste Punkt ist die Kritik, yet another review. Warum braucht es das? Da gibt es doch schon 10. Brauchen wir jetzt unbedingt den 11. Das muss ich motivieren. Und gut motivieren kann ich das über die Uniqueness. Und jetzt, es tut mir leid, auf meinem Surface gibt es offenbar so eine Verschiebung von Strichen. Dieser hellblaue Strich bezieht sich auf den Satz, the review is unique among und so weiter. Das heißt, man kann über diese Uniqueness, kann man eben auch gut motivieren, warum man das tut. Und es geht nicht nur darum, anderen das zu erklären, sondern ihr müsst erstmal euch selber überzeugen. Sonst überzeugt ihr auch die anderen nicht. Und wenn ihr ganz ehrlich seid zu euch und ihr kommt zu dem Schluss, na eigentlich ist es yet another review, dann sprecht nochmal mit eurem Advisor oder mit anderen. Aber ihr müsst davon selber überzeugt sein, dass das wirklich lohnenswert ist, dass es anders ist, dass es unique ist. Und dann könnt ihr auch die anderen überzeugen. Und ihr solltet auch klar sagen, was ihr eigentlich wollt. Darum gibt es eben Reviews wie in diesem von Melville. Da steht ganz explizit drin, the purpose of this review is und so weiter. Und dann wird es sogar operationalisiert. Ihr seht dann also specifically the objectives und so weiter. Das eignet sich auch gut für ein Abstract. In der Intro kann man teilweise sogar noch weitergehen. Man kann auch sagen, was man nicht tut. Das kann man auch hinten machen in den Limitations, aber das gehört zum Framing dazu. Wichtig ist, dass ihr schon euch selber, eurem Advisor und auch den Gutachtern sagt, was ihr konkret macht. Und da hat sich für mich eins herausgestellt, man sollte es nicht mit dem Marketing und mit dem Selling übertreiben. Es ist auch jetzt eine sehr persönliche Beobachtung. Es scheint so zu sein, dass gerade im deutschsprachigen Raum verstärkt der Eindruck an Doktoranden herangetragen wird, man müsse da wirklich sozusagen das Silver Bullet präsentieren und müsse sich unglaublich toll vermarkten, weil sonst würde man nicht unterkommen. Gutachter wissen, wie das Spiel geht. Ne? Die wissen auch, was realistisch ist. Und meines Erachtens schätzen Gutachter Ehrlichkeit über zu ambitioniertem Vorgehen. Man soll nicht so zurückhaltend sein und sagen, ja, eigentlich mache ich nichts und ich weiß auch nicht, wofür es gut ist. Sagt, wofür es gut ist, aber bleibt dabei realistisch. Und das kommt bei Gutachtern an. Das Marketing führt meines Erachtens nicht in den seltensten Fällen zu wirklich viel. Ein zweiter Tipp. In vielen Literature Reviews, die ich als Gutachter kriege, erlebe ich, dass erstmal Definitionen fehlen. Man schreibt ein Literature Review über ein Thema, über ein Topic, ohne zu definieren, wie man das eigentlich genau versteht. Was ist denn da eigentlich genau gemeint? Und das machen wenige. Und die guten Literature Reviews machen das. Also hier seht ihr auch wieder, dass hier der Begriff als Business Value beschrieben wird. Das muss keine mathematische Definition sein, aber überlegt euch, worüber ihr sprecht und auch worüber ihr nicht sprecht. Denn ansonsten wird euer Literature Review einfach nur verwässert und es holt euch an einer anderen Stelle ein. Spätestens dann, wenn ihr die Literatur auf dem Tisch habt und ihr entscheidet, nehme ich das Paper rein oder nicht, dann holt es euch ein. Wenn ihr nämlich dann bei jedem zweiten Paper überlegen müsst, ob es reinpasst oder nicht, habt ihr vermutlich da eure Hausaufgaben nicht gemacht. Also das hilft, investiert da Zeit.
Erklärt also eure Variablen, eure Konstrukte. Ich habe euch hier noch mal ein zweites Beispiel mitgebracht, wie man das tun kann. Ein zweiter Tipp, der kostet nicht viel Mühe, aber schafft Klarheit. Überlegt euch, wie die Boundaries eurer Arbeit sind. Also zum Beispiel, auf welchem Level analysiert ihr eigentlich ein Phänomen? Ist es auf Individual Level, Organizational Level, auf National Level oder auf Community Level und so weiter? Das hat Implikationen, weil die Studien, die ihr heranzieht, andere sind. Die Phänomene sind andere, die Modelle sind andere. Also das ist mein Tipp, überlegt euch das sozusagen da gut, was ihr machen wollt. Habt ihr zeitliche Einschränkungen und so weiter. Gut, naheliegend, darum will ich an der Stelle nicht genauer darauf eingehen, beschreibt natürlich die Struktur eures Literature Reviews, das, was man klassischerweise immer am Ende der Intro macht. Das ist eher selbstverständlich. Ich habe euch hier einfach nur noch mal ein Beispiel mitgebracht. So, jetzt kommen wir zu einem Bereich, der wird sehr kontrovers diskutiert und meines Erachtens falsch akzentuiert. Und zwar Search and Assessment. Das sind zwei voneinander getrennte Dinge. Darum habe ich hier eine linke und eine rechte Spalte gemacht. Search ist, wie der Name eben sagt, erstmal suchen, identifizieren und ich zeige das andere auch. Und das andere ist der Assessment-Prozess. Vielleicht erstmal zum linken Teil. Bei der Suche nach Literatur gibt es ganz unterschiedliche Quellen, die ihr anzapfen könnt oder Arten von Quellen. Mein persönlicher Tipp, was mir sehr geholfen hat, was ich auch meinen Doktoranden empfehle, startet mit Literature Reviews anderer. Da bekommt man einfach einen sehr guten Überblick. Die Kollegen haben sich doch schon die Arbeit gemacht, also kann man die auch heranziehen. Darüber gibt es eine ganze Reihe von weiteren Quellen. Ihr kennt auch die Methoden Backward Search und Forward Search und dann geht das Ganze ja wieder los und dann steht da so scheinheilig Stop Criteria. Das ist schön und gut, aber ja, wann soll ich denn eigentlich stoppen? Ich habe hier gar keine konkrete Idee, nur eine Vorstellung, die uns hilft. Wenn man an einen Punkt kommt, wo man sagt, in der nächsten Iteration haben wir eigentlich keine neuen grundlegenden Informationen mehr bekommen. Keine Paper mehr, die in guten Journals veröffentlicht wurden, immer nur Marginalien, was subjektiv ist. Dann stoppt man an der Stelle. Ihr werdet nie vollständig sein, darauf komme ich gleich auch noch. Also irgendwann muss man einen Cut machen. So, jetzt habt ihr die Menge von Papern auf dem Tisch liegen, ihr habt eure SHKs geknechtet, ihr habt euch selbst geknechtet. Was macht er denn jetzt? Dann gibt es Leute, die sagen, die haben die alle gelesen. Das glaubt keiner, das kann man nicht schaffen. Ne? Das heißt, man braucht irgendwie eine Strategie, wie man rangeht. Also natürlich erstmal Titel oder vielleicht Abstract lesen und dann kann man sich diese sozusagen die Full Paper besorgen, kann dann da genauer reingucken, kann auch sozusagen Kollegen fragen. Und was manchmal gut funktioniert, wenn ich an Paper nicht rankomme, schreibt die Autoren an. Das funktioniert erstaunlich oft doch ganz gut. Und dann kommt der nächste Punkt, nehme ich die auf oder nicht? Und da hängt es davon ab, wie gut ihr euer Framing gemacht habt. Ich habe das jetzt mal genannt, Good Fit with Scope. Ob ihr jetzt ein Coding-Scheme anwendet oder nicht, da gibt es sozusagen unterschiedliche Meinungen. Ich würde es auch ein bisschen davon abhängig machen, wie die Journals ticken, in denen ihr eigentlich veröffentlichen wollt. Also Coding-Schemes sind solche, die ihr anwendet, wenn ihr mit mehreren Autoren schreibt. Da werden dann auch Coding-Protokolle angewendet und so weiter. Und jetzt möchte ich auf zwei wichtige Dinge an der Stelle hinaus. Das eine ist der Begriff Systematic Literature Review. Den finde ich erstaunlich oft in Papern, aber die machen gar kein Systematic Literature Review. Schaut man sich nochmal an, was denn Systematic Literature Reviews ganz originär sind, dann sind sie eng gebunden an die Erarbeitung und Ausweisung eines Protokolls, in dem beschrieben wird, wie ihr gesucht habt, in welchen Phasen, wann was herausgekommen ist und so weiter.
Es bezieht sich nicht darauf, wie ihr gesucht habt, sondern es ist der Prozess der Dokumentation. Das ist ein ganz entscheidender Punkt. Eine gewisse Art von Systematik, die braucht man. Und wenn ihr euch das Paper, das ich referenziert habe, hier mal durchlest, dann werdet ihr sehen, dass das auch eingeräumt wird. Aber dieser Systematic Literature Review und das Protokoll, das damit zusammenhängt, macht nur in ganz bestimmten Fällen Sinn. Ursprünglich kommt es eher aus den Social Sciences und aus den, sozusagen aus der Medizin, ist da anders geframed, hat einen sehr engen Kontext und da geht es darum zu schauen, ob man sozusagen Studien miteinander vergleichen kann. Das ist aber kein Prozess, den man anwendet, wenn man über ein sehr breites Thema schreibt. Und das wird überschätzt. Ich glaube, dass oftmals der Eindruck entsteht, wenn man nur gut genug dokumentiert hat, in welcher Phase man welches Paper rausgeschmissen hat, dann wird das schon gutes Literature Review. Das eine hat mit dem anderen wenig zu tun. Also wenn ihr überlegt, ein Systematic Literature Review zu machen und ein Coding-Protokoll zu verwenden, lest bitte erstmal das Paper. Das ist nicht in allen Fällen wirklich geeignet, das zu tun. So, das war der erste Punkt. Der zweite Darf ich da kurz einhaken, Guido, wenn es keiner ja, der anderen tut? Wir haben tatsächlich dieses Buell und Kecmanovic auch gereviewt oder angeguckt gestern und besprochen. Insofern denke ich, genau, können alle hier folgen und bin ich auch dankbar, dass du das aufbringst. Nur um klarzustellen, dieses Protokoll im eigentlichen Sinne, wie es aus der Medizin kommt, ist etwas, was man definiert, bevor man den Literature Review gemacht hat oder bevor man, das kommt ja eigentlich auch von experimentellen Studien oder anderen Methoden, dass man vorher ein Versuchsprotokoll hat, oder korrigiere mich, wenn ich falsch bin, ich kann mich auch total täuschen, aber verstehe ich dich richtig, wenn du sagst, das Protokoll ist etwas, was man traditionell eigentlich vorher festlegt und dann ausführt, wohingegen viele Autoren im Nachhinein sagen, was sie getan haben und dass da die Konfusion auftaucht. Ja, das ist richtig. Also der Begriff wird ja in der Medizin verwendet, um zu schauen, ob Studien vergleichbar sind, weil sie sozusagen dieselbe Methodik anwenden. Das heißt also ex ante verwendet man solche Protokolle, um zu schauen, wurden diese Studien so durchgeführt oder wurden sie nicht so durchgeführt. Und die Ex-Post-Nutzung ist in gewisser Weise eine zweckentfremdete, einige würden vielleicht auch sagen missbräuchliche Nutzung, um im Nachhinein zu dokumentieren, wie man eigentlich gesucht hat, wie man den Suchprozess gemacht hat. Das hat eine ganz andere Semantik, genau. Und ja, danke Till, das ist nochmal ein guter Punkt. Von daher ist gut, dass ihr dieses Paper gelesen habt. Ihr habt auch gesehen, und da greife ich den Punkt nochmal auf, den Till eben ansprach, bevor ich angefangen habe. Es gibt ja eine richtige Debatte dazu. Es gibt ja eine Antwort auf dieses Paper in JIT und daraufhin gibt es wieder eine eigene Antwort, ein eigenes Antwortpaper. Das heißt, diese Diskussion entwickelt sich tatsächlich weiter. Das ist ein sehr schönes Beispiel für Diskussionskultur. Genau. Vielleicht noch ein zweiter Punkt. Ich erlebe das jetzt in meinem eigenen Team auch und es ist unglaublich schwer, das aus den Köpfen rauszubekommen. Mein Eindruck ist, dass oftmals zumindest meine Doktoranden der Meinung sind, das sei der entscheidende Teil des Literature Reviews. Hier muss ich 80% meiner Zeit investieren, das muss ich gut machen und der Rest ergibt sich. Und ich glaube, was wir hier sehen, das ist eine Hygienefolie. Darüber muss man sich im Klaren sein. Man muss das gut planen und dann muss man es tun, aber man kann das auch gut sozusagen outsourcen, gewisse Dinge. Also Literatursuche kann man gut outsourcen. Der eigentlich kreative Teil, der kommt erst danach. Und wie gesagt, an der Stelle, ich will es mal mit sozusagen mit einem Begriff aus dem Sport verbinden. An der Stelle könnt ihr nicht gewinnen, ihr könnt nur verlieren. Also das muss man ordentlich machen. Aber das wird in der Regel nicht reichen. Der kreative Teil kommt danach. Gut, kommen wir mal zur Synthese. Bei der Synthese soll es primär darum gehen, die Literatur nicht so darzustellen, dass man sagt, A hat geschrieben, dann meinte B und C ist der Meinung das. Das ist autorenzentrisch, sondern
dass man sich gewisse Konzepte, Theorien und Modelle nimmt und eben sagt, was sozusagen zu diesem Konzept die Autoren geschrieben haben. Man kann ein Konzept verwenden, man kann auch mehrere verwenden. Und das ist sozusagen sehr unterschiedlich in den Papern, aber das ist mit konzeptzentrisch gemeint. Ich zeige euch gleich noch Positiv- und Negativbeispiele. Ich habe euch hier mal ein paar Positivbeispiele mitgenommen. Das sind Visualisierungen von Konzepten, teilweise Theorien, Modellen, wie Literatur, in dem Fall als Business Value dargestellt wurde. Also ihr seht, die Literatur, bleiben wir mal beim Modell von Denning und Richardson, orientiert sich an diesen sozusagen 4 Kästen und an den Pfeilen dazwischen. Und ähnlich ist das bei den anderen auch. Und das ist sozusagen ein Konzept. Und über das muss man erstmal reden. Und das muss man darstellen und begründen, warum man das eigentlich verwendet. Und dann könnt ihr das nutzen, um eure Literatur darzustellen. Das kann konzeptionell so aussehen, wie ihr es hier seht, dass ihr also links ein wie auch immer geartetes Konzept habt. Das Konzept selber ist an der Stelle nicht wichtig. Und dass ihr dann aber kondensiert zu den unterschiedlichen Konzeptelementen, die heißen jetzt hier Areas, eben auch sagt, was sind denn die Kernaussagen der Literatur? Und das kann man dann eben komplementieren mit der Literatur. Aber ihr seht hieran, es geht hier um die Key Literature Findings in den Areas. Und dann nachgelagert um die Literatur. Und sozusagen nicht andersherum. Genau, das zu den Konzepten. Können wir gleich auch nochmal drüber reden. Ich habe ja sowieso schon hoffnungslos überzogen, was sozusagen meine Intention war vorzutragen. Dann zur Interpretation. Da haben wir schon gesehen, es gibt sehr viele Möglichkeiten, wie man das tun kann. Man kann also basierend auf der Literatursynthese sich dieses Konzept auch heranziehen. Dasselbe Konzept, das man zur Literatursynthese verwendet hat, um systematisch die Forschungslücken zu identifizieren. Das seht ihr hier an einem Beispiel von Paul. Man kann auch eine Theorie bauen. Über das Paper von Sloan Marcus habe ich schon gesprochen. Das ist ein interessanter Literature Review, denn im Unterschied zu vielen anderen haben die sehr wenig Quellen. Die eigentlichen Quellen sind nur, ich glaube, 4 oder 5 Paper, maximal 6, auf die sie sich konzentrieren, woraus sie dieses Modell eigentlich bauen. Also sehr fokussiert. Es gibt ganz wenige Paper, deren Interpretationswert besteht darin, eine oder mehrere neue Perspektiven auf ein Phänomen anzunehmen. Das kann Unique Selling Point sein, dass ihr sagt, aus folgender Perspektive wurde das Thema noch nicht betrachtet, das ist aber nützlich oder gar wichtig, weil, und aus einem Vergleich unterschiedlicher Perspektiven ergeben es folgende Erkenntnisgewinne. Auch da gibt es Paper. Ich habe euch hier das von Jaspersen et al. Mal mitgebracht. Vielleicht nur ganz kurz. Guidance, wie gesagt, schwierig. Da kann man den Framework nutzen, den man zur Synthese genutzt hat, den man zur Identifizierung von Forschungslücken genutzt hat. Und dann muss man sozusagen ausarbeiten, wie soll das denn eigentlich getan werden? Ich habe das mal hier am Beispiel eines Papers von mir gemacht, weil ich es halt am besten verstehe und kenne und auch weiß, was mich damals umgetrieben hat und auch weiß, wie hart das war, sozusagen die Gutachter zu überzeugen. Und von der Struktur her, und die Inhalte sind egal an der Stelle, von der Struktur her war es dann so, dass ich die Forschungslücken aufgegriffen habe, dazu eigene Forschungsfragen definiert habe. Was soll denn zukünftige Forschung beantworten? Das sind die Research Trusts. Und dann Vorschläge und ausgearbeitet habe, wie soll man das tun? Ja, also in der Mitte ist sozusagen, was muss ich beantworten? Und rechts ist, wie soll ich das tun? Das sind unterschiedliche Dinge. Naja, und vielleicht nur ganz zum Schluss bei der Conclusion, natürlich zusammenfassen, was ihr gemacht habt, Implikationen aufzeigen für Forschung und Praxis, wenn es denn für Praxisimplikationen
gibt und seid ehrlich und beschreibt auch, was sind denn wirklich Limitations, was habt ihr nicht gemacht, ähm, ohne zu übertreiben. Also man soll an der Stelle sein Literature Review nicht selber schlecht schreiben, aber sagt ehrlich, was habt ihr nicht gemacht und ähm, da auch ein bisschen darauf aufpassen, dass das nicht Alibi-Aufzählungen sind. Das erkennt man sehr schnell, wo man sagt, die Autoren haben 3 Punkte gefunden, wenn man die nicht macht, tut keinem weh. Sondern dass man schon anknüpft an das, was auch andere in der Literatur gemacht haben und dann sagt, macht man halt nicht. Und muss man auch nicht immer so besonders begründen, man kann halt nicht auch alles machen. Gut, das möchte ich mal überspringen. Das sind Beispiele von Literature Reviews, wie man sie sozusagen vom Aufbau her strukturieren kann. Und zum Schluss ein paar generelle Beobachtungen, insbesondere zu Literature Reviews, aber auch ganz generell. Vielleicht ergeht es euch oft manchmal so, dass ihr unglaublich viele Quellen habt. Das Problem heute ist nicht mehr ein Informationsdefizit. Das Problem heute ist die Informationsflut, die wir haben. Wir haben auf unglaublich viel Zugriff. Das Problem ist aus meiner Sicht sogar viel größer als das, wenn man Informationsdefizit hat. Da kann man sagen, mehr Informationen habe ich nicht, aber das ist teilweise leichter. Eine gute Nachricht habe ich aber für euch von Anfang an. Alle sind damit einverstanden, den Anspruch der Vollständigkeit aufzugeben. Ich lese sehr oft, dass es sich um sogenannte Comprehensive Literature Reviews handelt. Ich weiß bis heute nicht, was das ist. Ich habe nicht den Anspruch an meine Literature Reviews, dass sie comprehensive sind, wie auch immer definiert. Also seid sehr vorsichtig damit. Was wichtig ist, versucht darauf zu achten, dass ihr nicht die wesentlichen Paper übersehen habt. Und ich habe euch ein paar Hinweise hier mal aufgeschrieben, wie ihr vorgehen könnt, um sicherzustellen, dass ihr keine wichtigen Paper übersehen habt. Aus meiner Sicht mit die wichtigsten Punkte andere Reviews und fragt Leute, die sich schon seit langem damit auskennen. Plus ein paar andere. Zweiter Punkt. Ich finde, dass zum Glück oder leider, je nachdem, wie man das sieht, die Grafiken bei PhD-Comics oftmals sehr, sehr rar sind. Und was man oft findet, ist, dass Reference Counting gemacht wird. Das ist hier natürlich auf die Spitze getrieben. Also sozusagen Paper, die man sozusagen womöglich noch ausgedruckt hat, sind 250, aber am Ende hat man nur 5 verstanden und eigentlich sind nur 2 relevant. Und der Rest ist zum Auffüllen, weil man mir sonst nicht abnimmt, ich sei ein Experte in dem Bereich. Eine lange Referenzenliste ist nicht automatisch ein Ausweis für Qualität. Wissen auch Gutachter, die sind sozusagen selber durch diese Schule gegangen. Ja. Also macht es nicht. Fragt euch vielleicht auch mal, ob ihr ein paar Paper rausschmeißen könnt, ohne dass die Qualität eigentlich verringert wird. Und noch ein anderer Tipp. Wenn es irgendwie geht, vermeidet bitte das Wort related. Weil ich habe jetzt mal sehr provokativ dahinter geschrieben, almost everything is related to everything. Was heißt related? Dann wachsen halt diese Referenzlisten. Also da wäre ich sehr vorsichtig mit. Dritter Punkt, der mir oft auffällt, wenn ich Literature Reviews zur Begutachtung bekomme, da steht dann, ich suche schon mittlerweile am Anfang danach, weil ich sozusagen schon so konditioniert bin, dass Leute schreiben, naja, wir machen das nach Webster und Watson und dann lese ich das. Hitt und Paul Johnson haben gesagt und Devari und Kohli haben dann das gemacht. Ne? Das ist sozusagen autorzentrisch. Aber schreibt konzeptzentrisch, dass ihr also sagt, naja, zum Total Shareholder Return gibt es folgende Aussage. Zu Stock Market Reactions und ihrem Einfluss gibt es folgende Aussagen. Ja, das ist sozusagen so diese konzeptzentrische Darstellung. Zweiter Punkt, was man oft findet, ist das, was ihr hier seht. Da steht dann wie Reference, Work of und so weiter. So, jetzt lest ihr euch das durch. Was macht ihr mit dem Satz? Eigentlich nicht viel. Ne? Ihr seht, da gibt es noch ein paar Quellen, die könnte ich mir mal angucken. Vielleicht aber auch nicht. Vielleicht zitiere ich die nur, um
um mehr Referenzen zu haben. Was die Autoren eigentlich damit schreiben ist, naja, schaut's doch selber nach. Will ich an der Stelle nicht herausfinden. Das Empfinden, also einige überlesen das, andere, darum warne ich davor, andere Gutachter lesen das als implizite Provokation. Ich will mich da gar nicht ausnehmen. Ich versuche mich dann auch ein bisschen runterzufahren und zu sagen, jetzt sozusagen, lies das nochmal in Ruhe. Aber Vorsicht mit dem Begriff wie Reference the Work. Ja, sondern erklärt, was wird denn in der Quelle eigentlich gemacht? Manchmal sind weniger Quellen auch mehr. Ja, also hier zum Beispiel, dass man sagt, Mann und David haben Folgendes zum Produktivitätsparadoxon gefunden und so weiter. Nicht immer, aber manchmal hilft Folgendes, dass ihr, wenn ihr über ein sehr praxisrelevantes Thema schreibt, auch mal mit einem Praktiker redet. Das geht auch per Telefoninterview. Das hilft. Selbst wenn man das nicht in die Arbeit integriert und nicht schreibt, ich habe hier folgenden Praktiker interviewt, die weisen einen manchmal schon auf Konzepte hin, die wichtig sind, die man überhaupt nicht auf dem Radar hat. Und in vielen Papern glaube ich herauslesen zu können, ob die Leute sich nur mit Literatur beschäftigt haben oder auch schon mal mit Praktikern gesprochen haben. Darum, und das ist keine Schwäche, sondern eine Stärke, greift ruhig auch mal auf Literatur zurück, wie sie zum Beispiel im Sloan Management Review stehen, MIT Review und so weiter, wo es wirklich, oder bei auf Paper, die in MIS Quarterly Executed publiziert worden sind, ja, die haben nämlich genau diesen Duktus sozusagen. Also die kann man durchaus auch heranziehen und lesen. Das hatte früher Gültigkeit, hat auch heute noch Gültigkeit und vermutlich für alle Zeiten. Beratet nicht im eigenen Saft. In meiner Arbeitsgruppe mache ich so, ich versuche von Anfang an Leute mindestens in Tandems zu integrieren, indem ich versuche, auch standortübergreifend meine Leute zu vernetzen, dass sie mal hinfahren, mit anderen Doktoranden zusammenarbeiten, denn da profitiert man in ganz unterschiedlicher Hinsicht von. Also bitte nicht sich einschließen, auch wenn es in Corona-Zeiten schwer ist, und nur auf den Bildschirm starren. Das macht oft nicht klüger. Und früher war es ja vielleicht so, aber wie ihr seht, Till und ich haben gar keinen Bart. Und der Bart nimmt allgemein ab bei Professoren. Also ich habe gerade die jüngere Generation als sehr zugänglich erlebt. Fragt mal Kollegen, also auf Senior Scholars, fragt den Betreuer, ob ihr sie mal anschreiben könnt. Im Übrigen wird in der angelsächsischen Welt ein Prozedere gepflegt, das ich richtig gut finde, das wir in Deutschland meines Erachtens sehr selten machen. Das ist das der Friendly Reviews. Wir haben im Moment, also oft ist ja so in Deutschland, wir haben unsere Arbeitsgruppen und andere behelligen wir nicht damit. Und dann fragen wir doch mal einen Kollegen, der ist Co-Autor, aber wir beraten in unserem eigenen Sachen. Und damit reichen wir das Ding ein. Und ich mache jetzt schon längere Zeit was mit den Kollegen an der HEC in Montreal. Da sitzen Guy Paré, also noch sozusagen einige andere Personen, die in den angelsächsischen Journals veröffentlichen. Die haben einen institutionalisierten Prozess der Friendly Reviews. Wir haben jetzt ein Paper zu Theory Building, das ist da durch einen Workshop gegangen. Und jetzt wurde sozusagen der Inner Circle, der wurde kontaktiert von den üblichen Verdächtigen, die immer wieder Editors sind, Gutachter sind, und denen wird das zu einem Friendly Review geschickt. Das kostet Zeit, lohnt sich. Und mir ist natürlich klar, dass man das jetzt so als Promovent, dass man da nicht einfach mal an die Senior Editors herantritt und sagt, bitte liest ihr das mal durch. Aber sprecht euren Betreuer an. Und von solchen Zirkel profitieren wir wirklich enorm. Da kann man eine Menge Zeit sparen. Das vielleicht nur am Rande noch. So, und jetzt muss ich mich natürlich entschuldigen, weil ich hoffnungslos überzogen habe, wie ich das meistens leider tue. Und danke euch jetzt erstmal für die Aufmerksamkeit und jetzt lasst uns fragen und diskutieren. Danke. Ich denke, wir können auf jeden Fall, vielen Dank, genau, du siehst, es kommt der virtuelle Applaus rein. Komm, ich spende dir auch gerade meinen.
Ich denke, wir sollten auf jeden Fall uns vielleicht 15, 20 Minuten nehmen für Fragen und Antworten und dann fangen wir einfach heute Nachmittag nach der Mittagspause Viertelstunde später an, dann um 13:45 mit eurem Walk and Talk. Ich hoffe, ihr habt inzwischen die Telefonnummern ausgetauscht. Genau, bitte eure Fragen an Guido oder ich kann auch euch fragen. Sind eure Fragen, die ihr per E-Mail an Guido gerichtet hattet, beantwortet worden? Bitte Handzeichen. Anna hat eine Frage, bitte. Ich jetzt mal auf groß und ich stoppe vielleicht mal meinen Bildschirm. So. Sehr gut. Ja, vielen lieben Dank erstmal für den super spannenden Vortrag und auch vor allem die Erfahrungsberichte und Hinweise. Das fand ich super hilfreich. Ich habe mich noch gefragt, weil am Ende ja auch ein bisschen von dem Einbezug der Praxisperspektive gesprochen wurde. Was ist denn, wenn ich ein Thema habe, was noch relativ neu ist und wo jetzt noch keine Veröffentlichungen in den Top-Journals sozusagen sind? Wie kann ich da dann gut rangehen, um auch irgendwie die Relevanz der Literatur, die ich dann sammle, zu rechtfertigen zum Beispiel? Ja, das ist wirklich eine sehr schöne und sehr relevante Frage, weil wir das Kontinuum haben von wurde schon zu Tode untersucht seit 20 Jahren bis hin zu, da gibt es ein Paper. Wenn ihr überlegt, ein Literature Review zu schreiben, dann braucht ihr ja ein bisschen Material. Ein Literature Review braucht also sozusagen eine gewisse Historie an Publikationen. Das heißt, wenn ihr jetzt seht, dass es zu einem speziellen Thema extrem wenig gibt, wäre ich sehr zurückhaltend. Nicht in dem Sinne, weil ich glaube, ein Literature Review ist an der Stelle nicht sinnvoll, kann sogar sehr sinnvoll sein, weil ihr sagt, es gibt wenig, das teile ich jetzt mal auf und baue eine Research Agenda. Der Punkt ist ein anderer. Euch erwischt es, wenn die Gutachter euch fragen, ist denn da überhaupt schon genug, ausreichend großer Korpus an Literatur, den es sich zu reviewen lohnt? Das heißt, wenn ihr extrem wenig findet, tut es nicht. Versucht ein Thema zu finden, wo es eine gewisse Reife gibt, sollte aber auch nicht überreif sein, weil dann müsst ihr euch messen mit den ganzen großen anderen Namen und müsst erklären, warum es nicht yet another review ist. Ich weiß nicht, ob es konkret hilft, weil es natürlich eine sehr schwammige Antwort war. Nee, Können Sie das, sorry, wenn ich an der Stelle einmal einhake, meine Hand ganz gehoben, ich mache das mal schnell so. Können Sie das irgendwie quantifizieren, grob, wo Sie sagen, und das ist jetzt ein ausreichendes Set an Quellen, ab dem ich sagen kann, wir haben eine Basis für ein Literature Review? Ja, ich wünschte, ich könnte sagen, ja. Die Antwort ist 42, aber sie ist es nicht. Denn ich hatte ja eben ein Paper von Sean Marcus gezeigt, dass es sogar 5 oder 6 Paper gibt, die ausreichen. Aber das würde ich euch trotzdem nicht empfehlen, vor folgendem Hintergrund. Es gibt sehr wenig Paper, die mit sehr wenig Literature Reviews, die mit so wenigen Papern arbeiten. Das braucht sehr viel Erfahrung und auch Theoriewissen. So und Marcus hatten das zu diesem Zeitpunkt bereits. Sie haben sich extrem lange damit beschäftigt. Ich verstehe aber die Frage, dass ihr versucht, mich sozusagen auf eine Zahl festzunageln. Also wenn ihr 10 Paper oder weniger findet, tut es nicht. Das hat aus meiner Sicht wenig Sinn auf Erfolg. Dabei hängt es auch davon ab, wo die Paper veröffentlicht worden sind. Ja? Also ihr braucht schon eine gewisse Masse an einschlägigen Konferenzen oder Journals. Was ich am Anfang oft mache, um herauszufinden, wie ein Thema in der AIS-Community verankert ist, ich gehe mal in die AIS Electronic Library und suche nach gewissen Stichworten, weil die umfassen sowohl die Konferenzen als auch die Journals. Und so kriege ich mal ein gewisses Gespür dafür. Wenn ihr dann seht, ich finde eigentlich so gut wie gar nichts, Vorsicht. Wenn ihr seht, ich werde erschlagen, Vorsicht. Fragt aber vielleicht in jedem Falle euren Betreuer, der sich da schon deutlich besser auskennt. Also wie gesagt, bei kleiner 10 Papern, don't do it. Ich glaube, eine Folgefrage von Christina selbst zu diesem
Punkt könnte auch sein, wie du zur Inklusion von praxisnaher Literatur stehst oder Grey Papers oder wie man sie ähm, nennen würde. Ich weiß, Levi und Alice, Webster, Watson, glaube ich, machen dazu ein paar Aussagen, kann man nutzen. Du hattest ja auch dieses schöne Slide, ja, auch mal mit der Praxis sprechen. Wie stehst du dazu, Praxisliteratur einzubinden, beispielsweise wenn man jetzt ein relativ neues Phänomen hat, was vielleicht auch so aus der Praxis kommt, was vielleicht erst 5, 6 Jahre im Raum steht. Wie würdest du solche Referenzen behandeln? Rein, sage ich mal, zur Motivation im Frontend oder kann man die legitim in ein Review mit reinwürfeln? Ich würde in der Tat trennen. Ich finde sie ganz hervorragend geeignet, um zu motivieren. Beispielsweise kann ich eine Kritik an der Literatur hervorragend damit motivieren, indem ich am Anfang sage, die Literatur scheint sich einig zu sein, dass es folgende Phänomene gibt. Und dann holt man sozusagen in Anführungszeichen zum Gegenschlag aus und sagt, es gibt aber empirische Evidenz, nutzt auch diese Quellen, um zu zeigen, dass es in der Praxis offenbar nicht so ist oder teilweise anders ist. Das ist nicht nur möglich, ich finde es sogar ganz exzellent und ich habe auch in guten Literature Reviews schon gelesen. Das zum einen. Aber ihr müsst aufpassen, weil viele Gutachter doch sehr kritisch sind, wenn sie sagen, wenn ich jetzt sozusagen den Body of Knowledge betrachte, dann habe ich zum einen wissenschaftliche Studien und zum anderen Interviews mit Praktikern. Die sind sozusagen methodisch nicht gleichwertig. Man kann das tun, sollte es aber besonders begründen, warum man dieses Paper sozusagen heranzieht. Auch da kann eine Methodik hinter sein, in so einem praxisrelevanten Paper. Aber ganz generell würde ich euch raten, trennt das an der Stelle. Und wenn sonst keine Handmeldungen kommen, hätte ich gleich noch eine Folgefrage, die sicherlich auch einige hier im Raum interessieren könnte. Die Frage ist, wie siehst du den Unterschied zwischen Journals und Konferenzen, was das Format, die Aufmachung von Literature Reviews angeht? Ich habe da auch ein paar Hypothesen zu. Ich meine, offensichtlich ist, dass eine Konferenz in der Regel weniger Platz erlaubt. Gut, ICIS-Papers sind schon relativ umfänglich, aber ECIS und WI und was wir so haben, da muss man sich ja schon knapp halten. Das ist sicherlich eine Einschränkung. Aber darüber jetzt über die offensichtlichen Dinge hinaus, wie schätzt du die Anforderung ein, beispielsweise? Also es ist ja was ganz Unterschiedliches, um mit einem Review bei einer WI-Konferenz angenommen zu werden oder beim European Journal bei Franz Rowe oder wer das jetzt übernommen hat. Und um es klar zu machen, bei uns am Lehrstuhl ist jetzt auch nicht die Erwartungshaltung, dass alle Doktoranden gleich beim Journal einreichen. Von daher ist jetzt die Frage, der Hintergrund der Frage ist, inwieweit können diese Guidelines, die du jetzt wahrscheinlich übergreifend gegeben hast und auch viel in Bezug auf, das muss man haben, um beim Journal reinzukommen, was ist davon jetzt wichtig auf der Konferenzebene sozusagen? Und ich habe da auch ein paar Hypothesen, aber ich würde eigentlich gerne erstmal dich hören. Ja, ich habe da auch ein paar Hypothesen zu. Ich kann meine Antwort vielleicht aus 2 Perspektiven geben. Zum einen das, was ich beobachte in Gesprächen mit Kollegen zu Literature Reviews auf Tagungen und zum anderen zur Pragmatik, wenn man das macht. Mein subjektiver, nicht repräsentativer Eindruck, wenn ich mit sowohl Kollegen aus Deutschland als auch mit internationalen Kollegen zu Literature Reviews auf Tagungen spreche, ist der, dass bei vielen der Eindruck entsteht, dass diese Tagungen würden überflutet mit Literature Reviews. Und zum Zweiten, dass Literature Reviews eigentlich gar keinen Platz haben sollten da, weil es hier um die Diskussion von Ideen geht, um Innovationen, um Weiterentwicklungen. Aber Literature Reviews eigentlich dazu da sein, dass man sie durchliest. Das ist oft nicht immer eine Meinung. Wenn ihr euch dazu mal die Konferenzlandschaft anseht, werdet ihr Unterschiede beobachten. Bei der ICIS beispielsweise ist es sehr schwer, mit Literature Reviews unterzukommen.
Bei der ECES und bei der WI, die ECES ist ja mittlerweile eine halbdeutsche Konferenz, ist es schon besser möglich. Das heißt, das geht ganz gut. Bei der ICES ist es wirklich extrem schwer, das zu tun. Das ist sozusagen meine subjektive, nicht repräsentative Beobachtung. Wenn ihr Literature Reviews zu Konferenzen schickt, und das kann aus meiner Sicht schon durchaus sinnvoll sein, dann müsst ihr euch auf eine Facette konzentrieren. Ihr könnt das nicht in dieser Ausführlichkeit tun, wie man das in einem Journal macht, weil manchmal zählen schon die Quellen nämlich zum Seitenumfang mit dazu. Es gibt zwei Dinge, die sind elementar für Literature Review, damit ihr aus meiner Sicht bei der WI und bei der ECES gute Chancen habt. Erstens, konzeptzentrische Darstellung der Literatur. Das ist nicht immer ganz leicht, um Platz zu bleiben. Ich habe kein Patentrezept, wie man das tut, aber es muss sein. Ja? Ihr müsst in irgendeiner Form, zumindest auf ein paar Seiten, müsst ihr darstellen, was die Literatur dazu sagt. Ihr könnt auch, ich mache das oft, das wird jetzt aufgenommen, ne? Naja, ich sage es trotzdem. Was ich oft mache, ist eben, dass ich das nicht in einem Text lange ausbreite und erkläre, sondern kondensiert in Tabellenform. Hat zwei Gründe. Erster Grund ist, eine Tabelle als Artefakt ist für Gutachter viel besser griffig. Die sehen das sehr viel übersichtlicher. Der zweite Punkt ist, es wird aufgenommen. Ne? Ich kann in Tabellen ein bisschen schummeln, weil in Tabellen kann ich vielleicht auch mal die Schrift ein bisschen kleiner machen, ohne dass man jetzt auf 8 Punkte geht, aber kann es auch mit Stichworten sozusagen versehen. Ich muss nicht alles ausformulieren, was mich im Text unglaublich viel Platz kostet. Und dann kann ich sagen, kann ich diese Tabelle mit 1 oder 2 Absätzen sozusagen einordnen. Das ist aus meiner Sicht ein gutes Format für so eine Tagung. Der zweite Punkt, der wichtig ist, ihr braucht, und das hatte ich eben schon mal gesagt, ihr braucht noch einen Selling Point. Warum macht ihr das denn eigentlich? Was lernen wir denn daraus? Was ist eure Interpretation? Schreibt es explizit hin. Das muss keine Research Agenda sein, keine neue Theorie. Aber ihr könnt zum Beispiel sagen, ich habe folgende 2 Phänomene in der Literatur identifiziert, die problematisch sind, die problematische Annahmen haben, die kontrovers sind. Auf die konzentriere ich mich. Das sind meine beiden Phänomene. Und dann müsst ihr sozusagen auch nicht so wahnsinnig groß ausholen. Also, to make a long story short, ihr braucht schon Synthese und Interpretation, aber die Früchte hängen natürlich nicht so hoch. Ne? Konzentriert euch bei der Interpretation auf einen sehr engen Fokus. Was genau wollt ihr? Sagen wir mal, bei Aegis würde man erwarten, dass man vielleicht 3, 4 Phänomene intensiv diskutiert. Bei der WI oder bei der ECES nehmt euch 1 oder 2 Phänomene, problematisiert die. Ne? Das reicht an der Stelle auch und weist aber explizit darauf hin, dass es euch um diese Punkte hier geht. So, jetzt Danke. Protokoll wieder an. Es bleibt ja unter uns. Danke für deine Einschätzung. Meine Hypothese war, falls dich das auch noch interessiert, die ist jetzt nicht so bahnbrechend oder umwerfend wie deine Punkte, aber meine nicht repräsentative Wahrnehmung ist, dass auf Konferenzebene eventuell diese Hygienekriterien, die du erwähnt hast, also die Dokumentation des Suchprozesses, paradoxerweise wichtiger ist als auf der Journal-Ebene. Aus 2 Gründen. A, die Reviewer sind häufig selbst Juniore, Researcher, Doktoranden, die das gelernt haben. Hier nach Schrin muss ich den Suchprozess und die Keywords definieren und muss mindestens x Journals haben und mindestens 42 Paper, wie du gesagt hast. Und wenn ich nur 41 habe, dann wären sie garstig. Ja. Insofern ist mein Eindruck, auf der Konferenzebene muss man diesen Suchprozess stärker rechtfertigen. Warum habe ich jetzt das Journal und die Konferenz nicht und so weiter und so fort. Wohingegen bei einem Journal geht das ja typischerweise über mehrere Iterationen. Da wird man sich rechtfertigen über all diese Sachen.
großteils im Dialog mit den Gutachtern und dann findet das hinterher gar keinen Eingang mehr in das schriftliche Paper. Wir haben uns zum Beispiel gewundert bei dem Review hier der Beispielpapers, dass da viele Journal Papers, die wirklich wichtige Punkte gemacht haben und hochzitiert sind, gar nicht diese Hygienekriterien, also Suchworte und Suchstrategie drin hatten. Wohingegen bei Konferenzpapers sieht man ja häufig immer gern noch diese Flowcharts, wie viel wurde rausgefiltert, in wie vielen Stufen und so weiter. Das ist aber meine subjektive Wahrnehmung. Weiß nicht, ob du das unterstreichen würdest. Also ich habe diese Brille noch nie aufgezogen. Die klingt für mich sehr plausibel. Ich habe nicht drauf geachtet, ehrlich. Ich kann es nicht so genau sagen. Was aber wirklich auch dafür spricht, ist, dass bei Jonas ist natürlich primär auch Senior Scholars bekommen, die wissen, dass Erbsenzählerei oft alibimäßig gemacht wird und kein Qualitätskriterium ist und es um qualitative Argumente geht. Gerade bei Aegis und bei JIT Journal of Information Technology tickt man ja so. Das ist aber bei diesen, gerade bei den deutschen Tagen oder auch bei der EZIS so ist, wie du beschrieben hast, Till, dass man diese Kriterien heranzieht als Gütekriterien. Vielleicht kann man eben auch, dass wir jetzt nicht wissen, wie es tatsächlich ist, sich tatsächlich so die letzten Tagungen anschauen und gucken, wie die Paper geschrieben sind. Das ist natürlich ein extrem opportunistischer Ansatz, das gebe ich zu, aber natürlich am Ende des Tages geht es natürlich auch um die Paper da entsprechend unterzukriegen. Und da spricht schon viel für, Till, dass das tatsächlich so ist, ja. Danke, dann bin ich glücklich, dass wir da einer Meinung sind. Hat noch jemand eine letzte Frage? Jetzt ist die Chance. Gleich ist auch bestimmt Guido in seiner Mittagspause. Ich kann mich gedulden. Guck mal, da ist noch eine Frage. Anne, bitte. Vielleicht noch eine kurze abschließende Einschätzungsfrage so aus Interesse und vielleicht aus Reviewer-Perspektive. Was ist denn so immer der Haupt-Rejection-Grund sozusagen für Literature Reviews? Wir hatten ja eben schon diese Yet Another Review oder immer so what? Schön, dass man jetzt Literatur einmal aufgelistet hat. Gibt es vielleicht noch andere Punkte, dass man so eine Einschätzung bekommt? Also meine Grundgesamtheit bezieht sich ja primär auf die Paper, die ich begutachte. Und ich sehe da ja auch die Gutachten der anderen in der Regel. Von daher kann ich nur etwas zu dieser Grundgesamtheit sagen. Aus meiner subjektiven Sicht ist es in der Regel eigentlich immer dieser Punkt so what. Ihr habt das alles schön zusammengefasst, schön durchdekliniert, Hygienekriterien gut. Wenn man die nicht erfüllt hat, ist man eh abgeschossen. Aber was ist denn jetzt eigentlich Interpretation? Was ist der Mehrwert? Was sind eure Unique Selling Points? Das sind aus meiner Sicht die Punkte, auf die man immer wieder achtet. Ich achte da auch drauf, ehrlich gesagt. Und ich mache dann eine Weichenstellung. Das ist aber sozusagen meine Art, als Gutachter damit umzugehen. Wenn ich sehe, das sind Paper, die haben gute Ideen, die sind aber einfach nicht entwickelt, dann argumentiere ich immer stark dafür, beim Editor zu sagen, Major Revision, lasst uns die Idee gemeinsam entwickeln, da ist Substanz. Wenn ich den Eindruck habe, da hat sich jemand eine halbe Stunde hingesetzt und schreibt einfach was runter und das hat irgendwie nicht Hand, nicht Fuß. Ich habe nicht den Eindruck, da versteht jemand, was er oder sie tut. Dann gibt es bei mir ein Reject. Aber das ist jetzt sozusagen der böse Gutachter stehen. Aber ich versuche halt diese Goodies aufzuspüren, die da drin sind. Super, vielen lieben Dank. Wir haben uns ganz riesig gefreut, dass du hier virtuell vorbeigekommen bist. Ich glaube, es war super, super hilfreich und auch, wir haben jetzt ja viel Literature Reviews angeguckt, im Einzelnen so klein, aber es hat nochmal so, glaube ich, das Ganze nochmal zusammengefasst und deine Common Mistakes und Lessons Learned, die sind natürlich Gold wert. Vielen, vielen lieben Dank, Guido, und bleibt gesund. Bis bald einmal. Tschüss. Bis dahin. Ciao. Tschüss. Danke.